It's lights out and away we go. Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Co-op Season. Wir haben das nächste Kapitel vor uns oder die nächste Strecke vor uns. Wir gehen nach Monza. Und ja, wann habe ich gewechselt? In Spa habe ich schon gewechselt, gell? Da bin ich schon bei Alpine gewesen. Also falls ihr es noch nicht mitbekommen habt, ich fahre jetzt nicht mehr für Alfa Romeo, ich fahre jetzt für Alpine. Ich habe ein gutes Angebot bekommen, das ich eigentlich nicht habe ausschlagen. Nein, wir haben dich nicht mehr wollen. Ja. Und ja, oh, ich sehe gerade, ich muss auch schnell meine Game-Aufnahme wechseln, weil ich bin noch in der normalen Talk-Aufnahme war, aber ist nicht so schlimm. Ja, ich habe eben gewechselt noch, also schon in Spa. Das habt ihr vielleicht gesehen, falls nicht, schaut unbedingt noch die letzte Folge. Und ja, jetzt geht es nach Monza. Ich denke aber, da wird wahrscheinlich der Gau schon ein bisschen von Vorteil sein, oder im Vorteil sein, besser gesagt, weil der Ferrari ist ein bisschen schneller, was motortechnisch anbelangt, also der Motorleistung anbelangt, als der Alpine. Dafür tönt er nicht so gut, das ist einfach das Problem. Ja, gut, aber ob wegen dem Nein, jetzt nein. Performance schlechter ist. Performance, nein. Aber Dort der ist er. Alpine ist ein bisschen windschnittiger. Also vielleicht bin ich nicht so ein Klotz im Wind wie der Alfa. Darum, wir schauen einfach mal, was passiert. Ich würde sagen, wir legen gerade los. Hoffen wir einfach auf keinen Regen. No, bitte nicht. Das wär eine Katastrophe. Ja, kein Ja, Bock wirklich. auf Regen. Ich kann wirklich nicht, ich kann nicht. Ja, let's go! Gut, let's go! So, herzlich willkommen. Wir gehen jetzt gerade direkt ins Qualifying rein. Beziehungsweise wir hocken schon in den Boxen innen. Das Training ist, muss ich ganz ehrlich sagen, bei mir so lala gewesen. Beim Gabo war es schon ein bisschen erfolgreicher gewesen. Ich habe wirklich ein bisschen Probleme gehabt mit der Traktion, vor allem aus den Kurven raus, habe ich recht viel Wheelspin gehabt. Ich fahre zwar wirklich ein gutes Setup, muss ich sagen. Also eigentlich an und für sich wäre es nicht schlecht. Aber keine Ahnung. Also ich bin ja schon zum Ende vom Qualifying, vom Training, bin ich in die Wand noch reingerasselt. Und Schön. Ja, Schön zum Abschluss noch. Sozusagen. Ja, es sind, glaube ich, irgendwie noch so 2 Minuten auf der Uhr gewesen oder so. Also tragisch ist eigentlich nicht, aber gleich. Keine Ahnung, wie das Rennen wird. Ich habe schon gesagt, oder schon, ich glaube, in der letzten Folge auch schon erwähnt, dass es wahrscheinlich schwierig wird werden in Monza für mich, weil Monza auch nicht so meine Strecke ist. Aber ja, mal gucken. Im Gabo war es erfolgreicher gewesen. Der Ich ist sehr bin schnell gewesen. auf P3 oder 4 bin ich schlussendlich gelandet. Und hätte ich nicht noch Low Fuel Mode gehabt, dann wäre ich sogar P1 gewesen. Aber jetzt merke ich, dass ich mehr Flügel fahre, weil jetzt habe ich meine 350 nicht mehr erreicht, nur noch 340. Ich bin nie über 340 gekommen. Dann bist du ziemlich stabil. Ja, also motortechnisch habe ich noch vorher geschaut, eben, ich bin schon langsamer eigentlich als der Gabu. Aber mein Auto ist halt wirklich windschnittiger eigentlich. Darum mal schauen, was jetzt so rauskommt. Okay, das war eine ziemlich stabile Lap gewesen gerade. Jetzt bin ich mal sehr gespannt. P2. Da ist wahrscheinlich noch niemand gross gefahren. Aber ja, es ist natürlich noch keine Sau gefahren, das ist schon so. Ah, und ich bin wieder zu früh aufs Gas. Ich find's einfach krass, wie schlimm, dass mein Motor schon wieder durch ist. Ich habe schon wieder 50% auf fast allen Teilen. Ja, mal zuschauen in dem Fall. Valtteri Bottas. Ah, jetzt wäre ein Windschatten noch nice gewesen da. P6. Schlecht. Ja, heisst 21,3. Das ist. Ist auch schon mal schneller gewesen als da, wo ich im Training gefahren bin. Aber ich habe ersten Sektor habe ich recht viel Zeit liegen lassen, die Schikane. Ich muss mal versuchen. Ah, ja. Das war wieder der Curb gewesen. Aber lebst du noch? Hä? Ja. Ich fahre jetzt doch schnell rückwärts auf den Straight da. Weil ich mich so gedreht habe und einfach noch Schwung habe. Sali! Wenn Boah, ich jetzt gerade aufgehört hätte, ghosten, weißt du? Für mich hat es im Fall kurz einen Moment so ausgesehen. Ich habe verdammt Schiss gehabt. Ah. Jetzt gebe ich ihm Kimi Windschatten. Ja, Mann, ich muss ihm helfen, Mann. Nein! Nein! Ich hab kein Benzin mehr! Nein, ich hab Purple gehabt! Und ich bin geflogen. Also, wir haben Valtteri Bottas mit der Pole Position. Der Einzige, der unter einer 1,20 gefahren ist, dann Hamilton. Der Ham Ham. Und Verstappen Step auf P4. Norris auf P3 ist natürlich sehr stark. Ricciardo wieder am Hintern nachhinken. Ferraris dort, wo sie immer sind, ja. Und ab da unten, ab P12 geht sie die 1,21er rein. Wenn wir den Kasel. Bin ich blind? Ah, da. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Norris, Verstappen, Sergio Perez, and Leclerc, Sainz, Ricardo, Gasly, and Shepard, Fernando Alonso, Tsunoda, Sebastian Vettel, the real deal, Raikkonen, Russell, Mick Schumacher, and Nicholas Latifi. Mazepin and Lance Stroll brings the grid to a close. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Okay. Also kannst du sagen, was du willst, aber die Kimi hat von meinem Windschatten profitiert. Ah, 100%. So gut, einfach nicht mehr. Ey. Ich weiß jetzt gar nicht. Der will bei mir mit Softs los und nachher auf Hards gehen. Nein, okay, Auf Hards? Nein. Wir aber ich starte mit Softs. Ich glaube, Ja, vielleicht klopft es oder so und dann kann ich immer noch auf Mediums gehen, wenn ein Safety Car kommt oder so. Mal gucken. Ja, vielleicht vor allem geht die Softs. Vielleicht geht ja dein Motor noch hops oder so. Mal schauen. Oder meine. Das könnte schon sein. Ich bin nicht mehr so gesund dabei. Also, viel Glück. Gleichfalls. Auch schon bessere Starts gehabt. Oh, Alter, ich kriege im fünften Gang oder so habe ich noch Wheelspin bekommen. Da ist ein Frontflügel weg, oder nicht? Nein. Aber angefressen ist er sicher. So einen guten Biss hat er sicher daraus rausgenommen. Was haben wir da? Er sieht noch gesund aus, ist noch grün. P12, gerade Vettel neben mir, Wheel to Wheel da ein bisschen wieder. Hinter mir Alonso, what? Oh, scheiße, der Curb ist begangen. Ein verdammter Fight mit dem Alpha Tauri. Sie sind Anfang Rennen nebeneinander. Immer noch. Willst du mich verarschen? Ey, jetzt drückt er mich. Gut, jetzt hat er den Kürzer gezogen. Aber die Essens sind nicht mal so langsam. Kann mir vorstellen. Ricciardo, was macht denn der da so weit hinten? Was, wo ist der? 11 ist gerade vor mir. Ich überhole jetzt gerade. Zur Not an Hat er so einen 10. schlechten Start gehabt, oder was? Wahrscheinlich, ja. Ah! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh! Einfach auf dem Rasen habe ich den Tsunoda fast überholt. Wow! Alter, was das für ein Überholmanöver jetzt gewesen wäre. Geht ab? Alter! Geht gut, Oh, wir kommen zu dritt in die erste Schikane rein. Ricciardo, Tsunoda, die. Ich habe dafür später bremst. Oh, der Tsunoda! Oh mein Gott! Yes! Oh mein Gott, was das jetzt war, wie geil! Einfach richtig mit Ellbogen um die Kurve herum. Alter! Der hat den Corner Cut gemacht vom Feinsten, Tsunoda, und hat mich noch ausbremst dabei. What? Hä? Keine Strafe, gar nicht. Ey, der ist so rechts über den Curb reingeballert. Boah, gerade Dirty Air am Spüren da. Wieso ist der Tsunoda immer so schnell? Ich weiss nicht, Ich mag nicht also, nachher. bei mir in der Singleplayer-Karriere, das ist nicht mal ansatzweise so schnell. Das ist immer Vettel irgendwie ist so langsam. vier Plätze hinter dem Gasly. Gasly hat bei mir irgendwie schon 10 Wins oder so. Mit Alpha Tauri. Oh, er kommt mit DRS, der Ricciardo. Car in front is 1.9. Oh, er hat es versucht. Oh mein Gott, wie ich ihn nie jetzt zugetan habe. Woo! Ich mache seit Einfach drei nicht Runden heute. das Gleiche mit dem Gasly. Ich lasse ihn immer auf der Rückstrecke überholen, dass sie DRS bekommen, dass sie wieder zurück überholen kann. Seit drei Runden das Gleiche. Also, der Ricciardo müsste so viele Reifen verlieren hinter mir. Oh, jetzt wird er wahrscheinlich vom Alonso jetzt angegriffen. Mich kann er nicht holen, weil ich ein bisschen weiter weg. Ich habe zwar, glaube ich, das DRS bekommen. Aber ich bin zu weiter weg. Oh nein, das bin ich weggelicht. Ah, fuck. Ich bin über den Curb zu aggressiv drüber gefahren. Nein. Bist du jetzt zurück? Hat er das gerade richtig gesehen? Ja, Yellow Flag Ah, ausgelöst. Shit. Ah, immer der erste Curb, ich fahre zu direkt drüber und dann, weißt du, hebt es mich wie ab und dann verliere ich die Kontrolle. Ja, voll. Oh mein Gott. Oh, er verbremst sich. Oh! Oh, gell? Hinter mir. Hey, ich habe den Raikkonen berührt. Okay, the incident Aber nicht wegen mir. Also nicht wegen mir ist Ah. gell. racing speed. Aber ein Hasenstoss. Ja. Nein, der fährt weiter. Aber ich habe gerade eine Warnmeldung bekommen und irgendein Issue. Okay. Ich habe jetzt gerade Raikkonen wieder überholt. Sainz vor mir ist extrem langsam. Oh mein Gott, It's not ein good news, Williams I'm afraid. und Seems like an ein engine Ferrari. Oh, issue. ja, noch DRS. Von wo habe ich DRS bekommen? Warte. Lol. Hä? Okay, ich habe irgendein Engine Issue, Honey. Oh, und das spüre ich jetzt auch gerade aus den Kurven raus. Ich habe gar keine Power mehr gehabt. Okay, touch wood. Seems Ja, like the fault has Russell resolved Position itself. verloren. Gut, Holzanlänge sagt er, sei sich von alleine gelöst. Ja, da Problem. hat es mir eben einmal auch schon gesagt gehabt. Und dann ist es plötzlich wieder da gewesen. Boah, das ist jetzt. Es hat knapper gewirkt, als das eigentlich war. Hamilton mit Hards? Okay. Relativ viele gehen auf Hards. Ferrari vor mir auch. Go, go, go. Oh, shit, jetzt soll ich boxen. Nein, ist verkackt. Ja, ist nicht so schlimm. Meine Softs sind eigentlich noch nicht so schlimm. Look after these tires now. We want to finish the Aber race jetzt habe ich on this grad lap. Nein. Gasly hat fast eine Sekunde rausgeholt auf mich. Aber vor dir ist eine riesige Gruppe. Ja, das hilft mir Mit jetzt Norris und Russell. Russell ist jetzt richtig im Kuchen inne. Ich kann jetzt wegen dem Hamilton kann mich ein bisschen wegziehen noch. Ist immer so schlecht eigentlich. Vor allem, ich habe die perfekte Distanz. Die Gruppe wird dort alles aufhalten. Ich kann da schön aufhalten zu dieser Gruppe und dann gehen die alle in die Pits. Das ist gerade perfekt für mich, mein Rennen. Ich kann schön mit dem Hamilton mitziehen. Ah, das fühlt sich gut an, wieder ein bisschen Grip zu haben. Holy shit. Teammates in den Pits. Oh fucking hell, Alter. Und jetzt komme ich auch Nein. gerade rein. Oh Mann. Die werden safe nicht ready sein für dich. Oh mein Gott, das ist perfekt gewesen, wie ich in die Pits reingefahren bin. Wo ist er? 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 Ah, jetzt ist er gerade rausgefahren. Oh. Ja, ich musste warten ein bisschen. Also nicht fest, nur leicht. 3 Sekunden. You'll be racing if you leave the pits. Go, go, go. Schade. Ah? Oh mein Gott, aber Vielleicht Alonso muss hat er auch recht beschleunigen. kassiert. Jawoll! Ah, der Gasly ist über den geholt. Oh. Wir sind aber immer noch side by side. 5 laps of fuel Alter, remaining. der Russell hat mich in den Pits überholt. Also, Pit Exit. Ich Stimmt, habe Ghost gehabt und er ist durch mich durchgefahren. Ah, das ist nervig, so Zeugs. Na gut, verlierst aber nicht so viel, ist ja der Russell, der holst du wieder. Noch nicht so einen geilen Grip getroffen. Yellow flag. Oh, gelb. Gelbe Flagge. Irgendetwas vor mir. Someone's come off ahead of you. Gasly überholt einfach mal gemütlich in der gelben Flagge. Was soll das? Ja, KI kann das. Ist mir Wer egal. ist Kannst du dir nicht sagen. Ah, irgendein Ah, der Red ist schon Bull. ein McLaren. Ah, nicht? Nein, Ah, nein. Red Bull. Okay, Ah, ja. clear. Perez. Perez. Perez ist out of the race. Und ich gehe jetzt mal da gemütlich am Russell vorbei. Yellow flag. Das spielt mir natürlich sehr gut in die Hände. Du Hund. Wäre einfach Oh, Russell hat sich gedreht! Aber wehe wegen mir. Wenn jetzt wieder kommt, wegen mir. Incident on track, but officials aren't looking to Scheint nicht so sein. car right now. Just be Nein, ich habe bis jetzt noch nicht bekommen als Strafe oder eine Verwarnung oder so. Okay, clear. Russell fährt auch wieder. Ah, ich fände es einfach gut, wenn der Gasly nicht so mit mir würde fighten, weil dann hätten wir nämlich auch eine realistische Chance, zu den Ferraris vorzuziehen. Der wird jetzt auch nicht viel Pace rausholen. Nein, Gasly, Mann. Bist du sicher oder bist du selber schuld wieder? Nein, er ist vor mich hingefahren und hat schon direkt auf Abbremsen. Ah, ist Frontflügel Damage, oder? Ja, voll. Ah, bitter. Ja, es ist Runde 12. Ja, Ist würde nicht ich so, fertig fahren. nicht so schlimm. Defend doch nicht so! Jetzt habe ich mich noch verbremst, weil mich so abgelenkt hat. Ist egal, da bleibe ich da vorne. Ist mir scheißegal. Der verdammt Vollidiot, ehrlich. Das verstehe ich nicht, wieso dass sie das machen, die KI. Wurde reinfahren, nachher voll Ja, abbremsen. weil ich ha mich nicht bewegt, ich bin geblieben, wo ich geblieben bin. Habe meine Linie gefahren. Okay. Es ist gut, wenn ich immer noch Zeit auffallen zu einem. Auf der Geraden. Aber jetzt fahren wir davon. Holy shit. Okay, we're reaching a danger point with the Oh wear mein on Gott, the okay, das hätte jetzt fast NGUH. können böse enden. Overheating the engine will exacerbate the issue, so keep the temps under Motor control. schon durch. Ja, sie alle auf den Stroll auf, aber ganz wenig nur. Ich habe Glück, dass der Ricky Dudu so weit von mir entfernt ist. Nein! Gib Gas, du kleine Gurke! Los! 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 Nein! Nein! Aber ist schon der Achte. Nein, es ist noch P8. Oh mein Gott. Oh, ich weiß nicht, wie das noch P8 geworden ist. Also rein von meiner Perspektive aus hat das locker ausgesehen, als der Danny schneller über die Ziellinie ist. Oh, Halleluja. P8. Wäre der Perez nicht rausgefallen, dann wäre das P9 gewesen. So, also, dann kommen wir jetzt noch ein bisschen Ressourcenpunkte an, beziehungsweise ich schaue jetzt mal schnell kurz da, was haben wir da. Also unser Motor noch bei Alpine ist noch wirklich top in Schuss eigentlich, das ist schon mal gut. Jetzt ist so meine Frage, was ich soll pushen. Ich glaube, so motortechnisch, da habe ich zwar schon ein Update am Laufen. Schau, ich habe doch irgendetwas gehabt, was 60% getroffen hat. Das ist das gewesen. Aber es ist schon so, dass halt einfach bei uns, oh mein Gott, Motor, du bist schneller als Ferrari motortechnisch, aber nur leicht, nicht viel, aber ein bisschen. Das ist da, wo ich mich jetzt darauf fokussiere. Kann ich da nicht noch irgendetwas machen? Geil. Kann ich nichts mehr machen? 95 Credits habe ich noch, ich habe viel können machen. Ich habe 925 und kann nichts mehr machen, weil alles zu teuer ist. Alter, ich kann nicht einmal Dings machen, ich kann nicht mal Zuverlässigkeit verändern. Hast du keine 500er, 600er, gar nicht? Nein, alles über 1000. Fuck. Oder 900 irgendetwas, was einfach zu hoch ist gerade. Ich muss doch schnell vorgehen, bis ich Weekly Resources bekomme. Was ich will sagen, ich glaube, Jeddah, ich weiß nicht, wie KI wird fahren mit 95, ich glaube, die wird richtig eskalieren. Ja, also dort halte ich mich einfach zurück. Ah, Also- logisch ist das Motorupdate fehlgeschlagen, sind so Bastarde, Mann. Gerade das riesen Motor. Alter, ich habe den schlechtesten Motor von allen. Sehe ich jetzt gerade. Williams ist vor mir. Da kommt Alpha Tauri. Haas hat ein riesen Update am Motor rausgehauen. Hä? Du bist das zweitstärkste Team mit dem Motor. Also es kommt jetzt Russland, dann kommt Singapur, USA, Mexiko, Brasilien und dann noch Saudi-Arabien am Schluss. Ja, also sind wir mal gespannt. Krass, Mercedes hat auch recht davon gezogen. McLaren und Ferrari sind auch ein bisschen am Paddeln. Momentan ist McLaren, nein, Ferrari ist ein bisschen stärker noch. Und da komme ich ja im Alpine. Aber wir sind gleich langsam als Alpha Tauri. What the fuck? Das macht eigentlich so keinen Sinn. Alpha Tauri ist irgendwie, ich weiß auch nicht, Gekauft. Gekauft. Die haben sich reingekauft, dass sie besser sind. Ist irgendwie, ich weiß nicht. Ja, ich weiß es auch nicht. Ja, aber jedenfalls wäre es das gewesen mit dieser Folge aus Monza. Und ja, das nächste Rennen ist aber, wie gesagt, in Russland, in Sochi. Und falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns, wie gesagt, in Sochi wieder. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss!